Krokodil isch vor Täufi noch grüner geworden, als es schon gsi isch. Aber das Füchsli isch wie es Bisiwetter davon gesprungen. Das Mal hat's mehr als eine Woche gewartet. Aber dann hat sie so einen Glust bekommen auf einen richtigen Muschelfraß, dass seine Beine ganz von allein gegen den Fluss gelaufen sind. Kein Krokodil. Weit und breit kein Krokodil. Aber das Füchsli denkt, man kann nie wissen. Und es fängt wieder ganz laut an, mit sich selber schwätzen. Ja, ich meine heute nichts zu wollen. Wenn's Krabben und Muscheln hat, dann geht's doch immer etwa so Luftblätter im Wasser und die machen dann so blub, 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 blub und heute kein einziges Blätterli. Ja, da hat's keinen Zweck, dass ich mir extra den Pfoten nass mache. Ich haus. Das Krokodil, wo wieder im Schlamm hineingelauert hat, denkt: Jetzt verwecke ich dich aber. Luftblätter hast du auch bis genug. Und das dumme Tier fängt an gurgeln. Es hat direkt einen Wirbel gegeben. Der Rotschwanz hat natürlich schon gewusst, was los ist, und gerufen: Ja, was, Eli, was? Fräulein Krokodil, haben Sie's im Hals? Tun Sie gurgeln? Ja, das ist gesund. Leben Sie wohl. Gute Besserung.